soll die Spülmaschine anmachen. Ich habe aus Versehen diese, was man in Wäsche reintut. Ich dachte, In das ist Wäsche? Oh mein Gott, sorry Leute, ich krieg mich nicht mal ein. Folgt mir auf jeden Fall für mehr Reactions. So, und jetzt geht's los direkt mit den Kommentaren. Gerade wo es am spannendsten wird, hört es auf. Ja, ich habe irgendwie auch das Gefühl, dass da irgendwie noch was passiert ist. Also vielleicht ist da noch so eine Pfanne geflogen oder ein Teig. Ich würde das gerne wissen. Irgendein Öl reintun, nochmals laufen lassen, das sollte den Schaum auflösen? Hör mal, ist das eine Fritteuse oder was? Am Ende haben wir dann frittierte Teller. Mit dem Hühler kannst du es raussagen. Hör mal, Andrea, Mädel, hast du nicht ein anderes Video gefunden, wo du Werbung machen kannst für deinen 2000 € Staubsauger? Hä?